So viel Geld habe ich verdient mit Social Media im Dezember. Die Videos mache ich immer am Ende vom Monat, um einfach ehrlich und offen zu sein mit euch. Das ist die meistgestellteste Frage bei mir im Livestream oder auch bei Kommentaren oder in den DMs. Genau aus diesen Gründen mache ich auch die Videos. Ein ganzes Jahr, als ich das jetzt gemacht habe, ist das letzte Video im 2025. Lasst mich gerne wissen, ob ihr das auch gerne noch im 2026 möchtet haben. So, und jetzt gibt es noch ein bisschen etwas Ernstes. Es tut mir sehr leid, wenn jetzt ein paar Tränen fließen oder so, aber es ist mir sehr, sehr wichtig zu sagen. Ich möchte ganz großes Dankeschön sagen für ein unglaubliches Jahr 2025. Ihr seid absolut krass. Danke für vielmals. Mit 11 das allererste Mal YouTube-Videos hochgeladen, dann gestreamt und so weiter und so fort. Und ich liebe es bis zum geht nicht mehr. Und ich bin euch so dankbar dafür, dass ich in der Schweiz vor 2 Jahren damit anfangen durfte und das jetzt aktuell meinen Job darf nennen. Damals, als ich meinen ersten PC bekommen habe, hat mir eine sehr wichtige Person, die jetzt leider nicht mehr rum ist, gesagt: „Hey Max, irgendwann einmal schaffst du es. Gib einfach nicht auf.“ Und eine sehr wichtige Person davon ist meine Omi, die leider nicht mehr unter uns ist. Aber sie hat damals gesagt: „Max, wenn du 100'000 Follower erreichst, erreichen wir einen riesen Milestone und dann machen wir zusammen eine riesen Party.“ Nach nicht einmal 2 Jahren in meiner Heimatsprache in der Schweiz mit schweizerdeutschen Videos erreiche ich 80'000 Follows Ende von diesem Jahr. Ja, ich weiß, für viele mag das nur eine Zahl sein und ja, es ist nur eine Zahl, aber für mich ist es einfach ein bisschen mehr als das. Ich einfach grosses, grosses Dankeschön will sagen, das letzte Mal bei diesem Video für den ganzen Support, die ganze Liebe, für die Leute, die das Video liken, ein Follow da lassen oder einfach bei mir sogar im Livestream drin sind. Merci vielmals für das, dass ich das so darf machen, wenn ich es mache. Bevor das Video vorbei ist, muss ich noch sagen, wie viel ich verdient habe. Verdient habe ich in diesem Monat 6022 Franken. Merci für das unvergessliche Jahr.